Nur zu. Halt mal. Mann, ist das gruselig. Was denn? Die gute Grim steckt dir Kabel in den Kopf, Mann. Ich muss nur seine subdermale Verschlüsselungsstruktur mit der von Fort Meade angleichen. Nicht anmachen. Ich weiß, ist für nach der Landung. Beeil dich lieber, Grim. Noch 15 bis zur Landung in Georgien. Bin schon fertig. Lambert? Hey, Irving, hörst du mich? Sag ihr, ich höre sie. Er hört dich. Gut, bist du bereit für den Job? Würde mich besser fühlen, wenn ich wüsste, was los ist. Du weißt wirklich genug. Die CIA hat einen Maulwurf namens Ellis Madison im Kabinett des georgischen Präsidenten Kombai Nikoladze verloren. Der Agent William Blaustein, der nach ihr suchen sollte, wird auch vermisst. Arbeiten wir mit den Jungs von der CIA zusammen? Blaustein verfügt über die gleichen Implantate wie du. Das sollte dir genügen, ihn zu finden. Du hast meine Frage nicht beantwortet. Du weißt alles, was du wissen musst. Du bist da draußen nicht allein, Fisher. Über mich bist du mit einem Dutzend der besten NSA-Leute verbunden. Die politischen Verhältnisse in Georgien sind zu verworren, um sie kurz zu beschreiben. Das war eine schöne kleine Ansprache, Lambert. Tja, du hast gefragt. Das ist die Jungfernreise des Third Echelon. Die muss wirklich wie geschmiert ablaufen. Du landest gleich in Georgien. Bereit machen. Fisher, die Sonne ist untergegangen. Zeit, um an die Arbeit zu gehen. Die Suche nach Agent Blaustein hat höchste Priorität. Eine NSA-Kontaktperson wird dir helfen. Schon unterwegs. Halte dich von den Straßen fern. In der Stadt wimmelt es von Ordnungshütern und wir haben keinerlei Rückendeckung aus Washington. Details auf deinem OPSAT. So, Details hammer auf unserm OPSAT. Dann, pass auf, wie war denn das? So. Gut, beim Erreichen der Straße wird die Mission beendet. Vermeiden Sie zivile Verluste. Treffen Sie sich mit dem NSA-Informanten Thomas Gurgenidze. Oder spricht man das aus? Wie auch immer. Also um Informationen über Blausteins Einsatzgebiet zu erhalten. Okay, zurück zum Spiel. So, wir sind in Tiflis, in Georgien unterwegs. Guck mal, marschiert schon, ne? Wir gehen mal gleich in geduckte Haltung. Zeigt uns der da, da ist ziemlich hell. Also wir müssen die Kontaktperson finden. Ach so. Ach, damit meine ich. Ja, das ist schon etwas her, wo ich das gespielt hab. Also ganz genau weiß ich's natürlich nimmer. Was natürlich die Sache interessanter macht. So, wir laufen mal durch den finsteren Gang da. Im Finstern werden wir übrigens noch öfters unterwegs sein. So, da brennt ein Haus. Sag mir nicht, dass Gurgenidze da drin ist. Warum sollte ich dir sagen, was du schon weißt? Du musst dich beeilen. Grimsdottir vergleicht die Sonaraufzeichnungen einer Drohne mit den Blaupausen des Warenhauses. Sie wird dich übernehmen. Wer übernimmt uns? Sam, hier Grimsdottir. Wenn ich sage spring, frag nicht erst wie hoch, sondern mach es. Dann ist alles kein Problem. Geh nach links und durch den Raum. Los! Ja, Grimsdottir, die wird uns begleiten. Durch das brennende Haus da. Was hat sie gesagt? Links. Tut mir leid. Begib dich zurück zu der Treppe. Beeile dich, denn dir bleiben nur wenige Sekunden. Zur Treppe? Was denn für Treppe? Da sind wir gekommen. Ist da Treppen? Da hinten schaut's aus nach Treppen. Okay, also das Haus brennt. Wir müssen jetzt da rein. Ach, halt, Moment einmal. Da auf, ey. Wir sind ja sehr vielseitig. Und sehr sportlich. Mann, das war knapp. Geh oben nach links und durch den Raum. Auf der anderen Seite findest du eine Treppe. Geh über die Treppe in die obere Etage. Wir müssen in die obere Etage. Gut. Nach oben, da geht's nach oben. Da brennt aber alles, kenne mer da durch? Unbeschadet. Ja. Haut hie. Der Kontakt ist in diesem Raum. Hoffen wir, dass er noch am Leben ist. Ja, er lebt noch, er jammert. Gurgenidze? Ja. NSA, wir holen dich hier raus. Nein. Ich bin so gut wie tot. Sie suchen nach Blaustein und Madison. Ja. Madison hatte es in Nikoladzes Kabinett weit gebracht. Sie waren etwas Großem. Blaustein muss davon gewusst haben. Wie kann ich ihn finden? Blausteins Blackbox. Der Sendeknoten seiner Implantate. Sie ist in seinem Haus, östlich des Morevi-Platzes versteckt. Lambert, können wir ihn hier rausholen? Nein, lassen Sie nur. Was immer Madison gefunden hat, ist was Großes. Sie sagte, ein Beweis würde Krieg bedeuten. Ich glaube, Nikoladze. Gurgenidze ist abgereist. Lass ihn bei den Flammen. Das erspart uns später unnötig Fragen. An der westlichen Seite des Raumes ist ein sicherer Ausgang. Nimm ihn. Ja, a sicherer Ausgang hört sich gut an. Also Thomas is grad abgeratzt. So, pass auf. Da brennt's, da brennt's. Dann gehn mer mal. Hä? Da is... Es ist zu viel Rauch da. Schieß die Oberlichter auf. Ach, da san Fenster oben. Pass auf. Hammer gleich. Muss ich natürlich nur noch warten, bis sich der Rauch verzogen hat. Ach, wir sehen so auch was. Da is besser. Wir haben ja schließlich unsere Nachtsichtbrille. So, da geht's außi. Das war knapp. Lebst du noch? Glaube schon. Gut. Blausteins Blackbox ist dein nächstes Missionsziel. Wenn er sich an die Regeln gehalten hat, ist sie hinter einem Bücherregal oder einem Wandpaneel. Blausteins Blackbox. Und die findt man in seinem Apartment hinter einem Bücherregal oder einem Wandpaneel. Okay, da werden wir uns mal auf den Weg machen. Oha, da marschieren welche umeinander. Müssen wir da oben? Schaut fast so aus. Ich mag mal speichern. Ja, hat hingehaut. Gib mir Grinko, weil so mein Befehl lautet. Ich spreche mit Vyacheslav Grinko oder niemanden. Arschloch. Grinko, hallo. Hier ist Ketevan. Wir haben die Räume des Amerikaners durchsucht. Da ist nichts mehr. Wir haben fünf Wanzen, zwei Kameras und unidentifizierbare Elektronik gefunden und zum Ministerium geschickt. Natürlich. Danke, Towarich. Ja, die Herren haben da scheinbar schon irgendwas durchsucht. Und den halt, wie geht denn das weg jetzt? So, ich glaub aber, den werden wir gleich mal ausschalten. Lautlos. Ich hoff, der dreht sich jetzt nicht um. Ich hab Eindringlinge! Ja, ich glaub, das machen wir nochmal, oder? War das, das glaub ich, war jetzt nicht so agentenmäßig. Pass auf, das machen wir da herinnert. Das war knapp. Gib mir Grinko, weil so mein Befehl lautet. Ich spreche mit Vyacheslav Grinko oder niemanden. Arschloch. Grinko, hallo. Hier ist Ketevan. Wir haben die Räume des Amerikaners durchsucht. Da ist nichts mehr. Wir So, was du sagst, interessiert eh keinen. Haben wir nämlich schon alles gehört. Und jetzt haben wir das eleganter gelöst. Ja, wir müssen da ein bissel schneller sein beim nächsten Mal. Oh oh. Kommt der da raus? Jetzt hat er die Waffen schon gezogen. Mach ja kaa falsche Bewegung, Alter. Wir bleiben mal hinten im Eck und beobachten mal, wo der hinläuft. Was ist? Ja, da haben wir jetzt schnell handeln müssen, weil er uns entdeckt hat. Aber gut, jetzt sind sie weg. Den dann wir vielleicht... Ja, Moment, falsche Tasten. Den dann wir vielleicht da im Finstern verstecken, da drüben irgendwo. Bei seinem Freund, dass er nicht so allein ist. So, dann gehen wir mal in das Apartment. Eine Notiz haben wir entnommen aus dem Speicherstick. Pass auf, wo kommt denn die Opferung? Speicherstick. Okay, da haben wir irgendwelche Post gehabt. Ich glaub aber, das ist nicht so wichtig. So, was haben wir denn da Schönes? Nix von Bedeutung. Sind da noch mehrere erinnert? Ich bin lieber mal vorsichtig. Da ist die Küch. Und es hat geheißen, hinter einem Bücherregal oder Wandpanel. Das schaut doch nach einem Bücherregal aus, ne? Haben wir da irgendwas? Nix seh, es zeigt mir nix so, dass ich irgendwas anklicken kann. Objekt. In der Küche ist ja auch nix. Da ist versperrt. Hinterm Bild haben wir da auch nix. Das Badezimmer. Da schaut's auch eher mau aus. Medikit haben wir. Nehmen wir natürlich mit. Falls wir mal in ein Gefecht kommen. Da ist auch nix. Ach, Moment einmal, da ist was. Ah ja, da haben wir den. Ist das die Blackbox? Wir benutzen das einmal. Mist. Was ist los? Blausteins Herz hat vor 43 Stunden aufgehört zu schlagen. Und die CIA hat das nicht gewusst? Doch. Schön, dass sie's uns gesagt haben. Sein Implantat hat sich 6 Stunden nach seinem Tod deaktiviert. Die letzten Daten kamen von einer Polizeidienststelle. Details im OPSAT. Details im OPSAT. Und vor uns haben wir einen, wie heißt denn das, ein Codeblock, oder? Ein Codeblock, genau. Das heißt, wir brauchen irgendeinen Code. Und wir müssen als nächstes ins Polizeirevier. Die zwei haben wir schon abgeschlossen, sind jetzt markiert durch den schwarzen Punkt da. Der Code für Blausteins Balkontür lautet 091772. Gut, dann geben wir mal das ein. Okay, damit ist die Tür offen.